Untertitelung des ZDF, 2020 Ich habe zu meinen zahlreichen unglücklichen Lieben noch eine neue hinzubekommen. Den Schnee. Er erfüllt mich mit Enthusiasmus, mit Melancholie. Ich will ihn zu nichts Praktischem benutzen, wie Scheren gleiten, rodeln, Bob fahren. Ich will ihn betrachten, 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 ihn mit meinen Augen stundenlang in meine Seele hineintrinken, mich durch ihn und vermittelst seiner aus der dummen, realen Welt hinwegflüchten in das sogenannte weiße und enttäuschungslose Zauberreich. Jeder Baum, jeder Strauch wird durch ihn zu einer selbstständigen Persönlichkeit, während im Sommer ein allgemeines Grün entsteht, das die Persönlichkeiten der Bäume und Sträucher verwischt. Ich liebe den Schnee auf den Spitzen der hölzernen Gartenzäune, auf den eisernen Straßengeländern, auf den Rauchfängen, kurz, überall da am meisten, wo er für die Menschen unbrauchbar und gleichgültig ist. Ich liebe ihn, wenn die Bäume ihn abschütteln wie eine unerträglich gewordene Last. Ich liebe ihn, wenn der graue Sturm in mir ins Gesicht nadelt und staubt und spritzt. Ich liebe ihn, wenn er in sonnigen Waldlacken zerrinnt. Ich liebe ihn, wenn er pulvrig wird vor Kälte wie Streuzucker. Er befriedigt mich nicht. Ich will ihn nicht benutzen zu Zwecken der süßen Ermüdung und Erlösung. Ich will nicht kreischen und jauchzen durch ihn. Ich will ihn anstarren in ewiger Liebe, in Melancholie und Begeisterung. Er ist also eine neue, letzte, unglückliche Liebe meiner Seele. Ende von Winter auf dem Semmering von Peter Altenberg